Landquart, genau. Dort haben wir einen Backstage-Bereich gehabt, an Nahrungsmittel und Getränke an nichts hat zu wünschen übrig gelassen. Und ich habe mit dem dort auch recht, wie soll ich sagen, intensiv gewidmet, dem Ganzen. Und dann noch die feine Nusstorte natürlich. Jetzt Pizza zu Nacht gegeben und nachher sind wir dann auf die Bühne. Und ich weiss doch nicht mehr, etwa nach dem vierten Stück habe ich ein Drei im Gedärm bekommen. Ich musste aufstehen und ab der Bühne säckeln während dem Konzert. Dann noch in der Latzhose, hinten im Backstage-Bereich. Und einfach auf den letzten Drücker habe ich die Hose runtergebracht. Und dann hatte ich dort eine Darmentleerung gehabt. Von der ganz feinen Sorte. Ich hätte die Hose gerade können fortschiessen, wenn ich nicht hätte bekommen. Ja, und nachher haben sie ein bisschen improvisiert auf der Bühne und nachher, als das durch war, konnte ich das Konzert können fertig spielen. Gut. Hey, ja, Töne. Schrecken! Ich sehe das noch. Ah, die Nusstorte ist göttlich gewesen. Jetzt noch Nusstorte. Ja, jetzt einfach. Und vor allem, nein, im Moment, sie sagt, ja, dann habe ich auch Latzhose an. Ja, göttlich, ja, göttlich. Genau so. Oh mein Gott. Die hure Latzhose auftun. Ich habe geschwitzt und wirklich, ich hätte mir eine andere Hose anlegen. Die hätte ich können so. Ich habe, also noch mehr geschissen habe ich nur dann, als ich müssen die Darmspiegelung machen. Aber vor. Hey, es schafft nochmal, das war ein Wüstenheit dann.